Ich habe früher auch oft nachsitzen müssen. Oh Mann, ich dachte, du wärst Mr. Sminch. Dieser Berater? Ach, Berater. Das ist doch nur Show. Weißt du, was er in Wirklichkeit ist? Ein Finsterwolf. Der Kerl hat rote Augen. Ich hab sie gesehen. Okay. Du glaubst mir doch, oder nicht? Ich glaube, dass du klug bist. Und wenn du wirklich denkst, dass hier etwas vor sich geht, solltest du versuchen, es zu beweisen. Es ist okay, auf sein Bauchgefühl zu hören, Freddy. Mein Bauchgefühl sagt mir, ich sollte nicht mehr nachsitzen. Du bist mir ausgeliefert. Kommt mit mir, wenn ihr die Schule retten wollt. Solltest du im Moment nicht nachsitzen? Ach, vergiss das Nachsitzen. Ich weiß, wer der Finsterwolf ist. Kommt mit. Echt jetzt? Bist du ganz sicher, Freddy? Ich hoffe, dass du dich nicht irrst. Wir klettern aber nicht wieder auf Bäume, oder? Ich will nur sehen, wie du dich blamierst, Promenadenmischung. Ist das dein Ernst, Lupin? Wie verzweifelt kann man sein? Vertraut mir einfach. Wir müssen so viele Beweise wie möglich sammeln. Wendy, hast du die Kamera? Was ist das? Das ist nur Pinkus. Machen wir weiter. Was meinst du mit, das ist nur Pinkus? Wenn sie aufwacht und uns erwischt, sind wir geliefert. Hier ist was. Schafswolle. Bingo. Er jagt also Schafe. Ich glaube, das ist nicht das Einzige, was er jagt. Er hat es auf uns abgesehen. Du hattest recht, Freddy. Der Kerl ist wirklich ein... Was in aller Welt? Oh. Oh, cool. Cool. Das Frühstück ist fertig. Echt ein guter Witz, Flashheart. Greif nur zu, Ivan. Hey! So fluffig. Hast du eigentlich gewusst, dass es hier in Fafang eine Runenmauer gibt, Ivan? Wie faszinierend, Flashheart. Ich lasse euch in Ruhe lernen. Rektorin Pinkus wird die Tests heute Abend einsammeln. Vor der Abgabe dürft ihr aber nicht zum Konzert. Was? Komm schon, Papst. Freddy, bitte. Ich versuche mich gerade zu konzentrieren. Das ist die richtige Einstellung. Hau rein, Freddy. Oh, Und du bist ja auch wirklich sicher, dass deine Wolfsfreunde hier eine Party feiern? Ist doch bloß ein schäbiges Lagerhaus. oh ja, die kommen schon noch. Wir sind etwas zu früh. Schließt einfach die Augen und denkt an all die leckeren Knochen und Rippchen. Oh, ja, und? Und an Würstchen und Steak und Fleischpasteten. Was? Steak und Fleischpasteten, hä? Nein, hör mal. Wie wär's, wenn wir uns zur Abwechslung mal in sowas wie voll krasse Wildschweine verwandeln? Wie oft denn noch? Wir können uns nur in Wölfe verwandeln. Ich habe das geheime Level freigeschaltet. Willst du, dass wir von der Schule fliegen? Die können mich nicht rauswerfen. Meine Eltern bezahlen für die neue Turnhalle. Wie auch immer, niemand benutzt heute noch Runen. Wir haben Handys. Es reicht. Ich kann so nicht lernen.
Sieht so aus, als ob Miss Afeaki doch recht gehabt hat. Etwas scheint dir Angst einzujagen. Was? Deswegen? Nicht doch. Ist bloß ein Streich. Zum Spaß. Sekunde. Ich werde dich wieder runterlassen. Nein, warte! Toll gemacht, Freddy. Du hast das Monster endlich gefangen. Alles klar, Leute, das reicht. Schlafenszeit. Hey, ich verstehe das. Dich hat ein Finsterwolf angegriffen. Da wäre ich genauso schreckhaft. Und was soll ich dagegen tun? Naja, bei der Nachtwache gehen wir zum Ursprung unserer Angst zurück, blicken ihr mutig ins Auge und befehlen ihr zu verschwinden. Wirklich? Und das funktioniert? Wenn du im Fluchttraining nicht durchfallen willst, solltest du es versuchen. Hier. Genau hier hat mich der Finsterwolf angegriffen. Bist du sicher? Natürlich bin ich das. So eine Sache vergisst man nicht einfach. Okay, ganz ruhig. Entspann dich. Es ist wichtig, einen kühlen Kopf zu bewahren, Freddy. Du versuchst dich deiner Angst zu stellen und das ist immerhin aufregend genug. Ruf uns, wenn du uns brauchst, okay? Ich schaffe das. Das hilft nicht. Wir wollen gar nicht helfen, sondern uns den da ansehen. Vergiss sie. Nimm dir die Zeit, die du brauchst. Der war gut, Wayne. Krass laut. Wayne? Jaden? Was macht ihr zwei denn hier? Dasselbe wie du. Ihr seid auch Werwolfjäger? Na klar. Willst du dich uns anschließen? Dann gehen wir zusammen auf die Jagd. Ich denke nicht. Ich arbeite allein. Naja, erfolgreich warst du aber bisher nicht. Keine Angst, Kumpel. Ich lass dich bestimmt nie bei einer Jagd hängen. Ich gebe dir volle Rückendeckung. Ich geb dir volle Rückendeckung.